Liberté de penser mit dem Florent Pagny. Du hast dich ein bisschen so wie vorher, da haben wir unter Roger Siefer gesagt, die Gedanken sind frei. Bah voilà, da ist so französisch, ma Liberté de penser mit France Bleu Elsass. Da ist Mirit mit der Mireille Isler von der Ferme du Héron Cendré in Pofze. Und da reden wir in ein paar Minuten von alles, was los ist dort an dem Wochenende. Aber wenn wir nicht nur an dem Wochenende dran denken, aber das ganze Jahr. Zum Beispiel, was mache ich, wenn ich jetzt aufstehen? Wie fangen wir an im Büro? Wie fangen wir an? Wir haben zwei Equipen. Eine, die draussen ständig ist fürs Vieh, wo wir aufziehen, wo wir gerne flyen, dass es gutes Fleisch gibt. Und auf der anderen Seite haben wir eine Equipe, die alles verarbeitet und wo Pate macht, Terrine macht und das Geschäft aufrichtet. Und hat er Kie oder was hat er? Nein, ich habe junge Stierle, die ich aufziehe und habe ein paar alte Kie de Reform, die wir dann noch fett machen. Und ich denke, dass die letzten Tage, die sie bei uns verbringen, gut verbringen. Dann besorge ich sie gut. Aber alte Kie, das dir für ihr selber, aber der Mann nicht, gell? Wenn das ein Thema wie alte Kühe... dann hast du nicht ein Problem. Kriegt er auch nicht drauf. Und zum Beispiel, was machen wir also? Wie gesagt, der Pate machen wir selber? Wir machen alles, was wir verkaufen, machen wir selber. Zum Beispiel? Wir haben doch Enden, die wir stopfen und dann transformieren wir das ganze Fleisch von den Enden. Wir haben Rindsfleisch, das wir euch direkt auf dem Hof machen. Und dann haben wir Schweines und Gefleil, die ich mit anderen Bauern zusammen arbeite. Wo wir aber roh kaufen und wo wir selber verschaffen. Also, ihr redet gerade von Bauern zusammenarbeiten. Es muss Sinn hitzen, dass Bauern miteinander zusammenarbeiten, gell? Und zusammenhalten. Ja, es ist auch wichtig, dass die Bauern zusammenhalten, weil sie haben genügend daran geschafft, dass sie nicht mehr zusammenhalten. Und das merkt man heute, jeder für sich. Aber heute, mit dieser zuständigen Politik, die wir haben, müssen wir zusammenhalten und müssen wir zusammenarbeiten, dass es vorwärts geht. Und wir sagen immer, miteinander ist noch schöner. Also kann es nur mal so sein in der Bäuerei. Hoffentlich. Ich denke es mal so. Und auch bei den jungen Bauern, du sind nicht die erste Präsidentin gewesen? Ja, es war eine ganz schöne Zeit gewesen, vor ein paar Jahren zurück. Und die Zeit finden wir heute nicht mehr, weil sie haben zusammengehalten mehr. Und noch geht es auch nicht vorwärts. Und haben noch so Bauern wie kommen und sagen, ja, wie sind vor 20 Jahren, wie ich gewesen bin? Ja, sie haben immer noch die Nostalgie von dieser schönen Zeit, was auch hart war. Aber wir haben etwas zu weit gebracht und wir haben zusammengehalten. Und was täten in den jungen Bauern sagen momentan? Sie müssen einmal auf den Tisch klopfen. Und dass es einmal riedelt und dass es wieder einmal zu etwas kommt, dass wir vorwärts kommen. Und ihr unterstützt trotzdem alle Jungen, wie Bauern waren? Sowieso. Ich habe jetzt im Voraus einen Jungen, der nicht aus der Bäuerei ist, der ich jetzt schon 8 Jahre bei mir habe, der bei mir gelernt hat. Und der kommt zu uns auf die Bäuerei, die wir installieren. Und da kann man alle kommen an dem Wochenende. Da sind Porte ouverte in der Ferme du Héron Cendré in Pofze. Ihr werdet uns das Programm ein bisschen verraten. In 3 Minuten in unserem nächsten Rendezvous mit der gefitzten Equipe von France 3 Alsace in 9h50 le matin. Und das ist in 3 Minuten noch Lucie und Valentin Zepfel. Du gehst mir müde. Das ist auf France Bleu Elsass. Das haben sie mit uns gesungen. Und das haben wir aufgenommen am Gesangwettbewerb Stimmen, wie wir organisiert haben mit dem elsassischen Sprachamt. Also wie gesagt, du gehst mir müde. France Bleu Elsass. France Bleu. Weil nichts mehr geht und schwarm jetzt die Hand nimmt, der Kummer langsam sagt sie Zweifel bringt. Dann blieb ich stehen, verloren, war die einsam, bis dass du kommst und streckst mich dann so hin. Du gehst mir mit, Vergib ich wieder kaputt. du gehst mir mit. Ich geh jetzt rein, ein Tor ist Sturm und Heil. Du gehst mir mit und ich find nie Kraft. Es gibt kein Ziel, erreichbar ohne Kampf.
und nur mit mir hast, ratet ihr mir Erfolg. Du zeigst dabei und alles wird so einfach. Alles verrückt, geh mit mir selber stark. Du gehst mir mit, So gebe ich wieder Kopf vor. du gehst mir mit. So kämpfen ohne Reich. Ich geh jetzt rein durch Sturm und Haie. Du gehst mir mit und nicht schwind mehr je Kraft. Du gehst mir mit. Du gehst mal mit Lucie und Valentin Zepfel auf francebleuelsass.fr. Sie haben uns gesungen und sie sind noch ein Video, das ist genau auf francebleuelsass.fr vom Gesangwettbewerb auf ihrem Sender mit dem elsassischen Spruchamt. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Jonathan Val. Bonjour Jonathan. Que de Maurier Hervé, que de Maurier Nolle. Alors après Jonathan chez les pompiers, aujourd'hui c'est Jonathan à la ferme, c'est ça? Exactement, marqué in Bureauhof in Bofza. On va dans la ferme du Héros Cendré à Bofzheim, près de Rosfeld, où l'on rejoint Mireille Isler. Bonjour. Oui, bonjour. Mireille, da in ihrem Bürohof, da nach viel Sorgen unsere Bürger, wie wir unterstützen natürlich das ganze Jahr im Elsass und da müssen wir sie noch mehr unterstützen. Und das kann man machen zum Beispiel an dem Wochenende. Was kann man da treffen? Ja, wir können Jungbullen treffen, grosse Stiere kann man treffen. Wir können verschiedene Aussteller treffen, die euch verkaufen. Wir können essen auf dem Platz und können Animation machen. Wir können tanzen. Wir haben eine Animationsgruppe, die von Zumba macht am Sonntag mit euch. Und ich denke, wir können einen schönen Moment verbringen. Also, ihr habt von Zumba geredet, voraus wir ein bisschen Kalorien verlieren, kann man ein bisschen etwas essen. Was gibt es gut zum Beispiel? Also Pate? am Samstag machen wir Flammekuchen, Planchette Paysanne und ein bisschen Riedburger. Da glaube ich, muss man voranrufen, schon, dass man ein bisschen reserviert. Ja, am besten, ja. Am Samstag am besten, dass wir wissen, ein bisschen, wo man dran ist. Ja. Und am Sonntag haben wir dann noch Jambon à l'os mit Gratin Dauphinois. Und dann noch gibt es Foie Gras, Assiette de Foie Gras mit einem Glas Wein. Wenn es beliebt. Und noch gibt es Assiette Gourmande, auch mit Anderfleisch. Und nun haben wir noch den Riedburger, der ein bisschen unsere Spezialität ist. Unsere Büro haben wir lieb gedurchte Maven und da kann man den Maven gut füllen. Und wie gesagt, noch ein Zumba, was kann man noch machen? Ich meine, man kann im Büro oft ein bisschen rumspazieren, wenn wir noch arbeiten. Ja, ganz. Wir können explizieren, was wir machen. Wir können euch sagen, wenn wir die Hände stopfen. Wir können euch freuen und sich befreuen, warum dass man das so macht und nicht anders. Für Kinder haben wir so große Luftballon und Trampolin hergestellt. Und nun kann man einen schönen Moment verbringen. Trampolin vor dem Flammkuchen vielleicht, gell? Also am besten, ja, am besten. Und wie kann man Ihre Produkte finden, wenn man also ich arbeite mit mehreren zusammen. Wir machen einen Markt und wir machen auf dem Hof haben wir geschafft. Und sonst arbeite ich mit dem Dolinger zusammen in Hört, arbeite ich mit dem Pommery zusammen in Colmar und mit den Lycéen von Irstein im Lycée Agricole. Alle jungen Bürger, wie wir unterstützen, für uns Widerspruch und uns kämpfen für den schönen Beruf, wie Bauer ist. Und da kann man zum Beispiel das sehen an dem Wochenende. Wie ist genau die Ferme du Héron Cendré in Bofza? Ferme du Héron Cendré ist 22 Route de Colmar in Bofza. Und das ist Hauptstrasse oder Hauptstrasse, wenn ihr Friesen davor. Ja, es ist ein großes Bild, da kann man es nicht verroppeln. Alle Lieder gehen an dem Wochenende, Samstag und Sonntag. Ab welcher Zeit? Samstag ab 6 am Abend, 18 Uhr und am Sonntag ab halb 11. Und das der ganze Tag für entdecken, was nach schönes machen und das unterstützen. Donc Hervé, il faudra aller goûter la bonne tarte flambée et venir soutenir les agriculteurs alsaciens, par exemple à la ferme du Héron Cendré à Bofzheim ce week-end, samedi et dimanche. Ce sera avec plaisir. J'ai vu qu'il y avait, j'ai entendu qu'il n'y avait pas que de la tarte flambée, hein, loin de là, et qu'il y a des animations pour les enfants. La sortie familiale par excellence. Merci Jonathan. Et puis je vous rappelle que pour écouter Jonathan, c'est sur francebleuelsass.fr. Tout de suite, nous. France Bleu.
France Bleu Elsass. Mireille Isler, vielmals merci, dass Sie noch zu uns gekommen sind. Ich sage, ich merci, dass Sie mich eingeladen haben. Wir hoffen, dass es schön Wetter wird. Normalerweise soll alles picobello sein. Und da kommen wir alle an dem Wochenende in Bufzen am Samstagabend für zum Beispiel einen guten Flammkuchen versuchen. Ein Familientreffen, der Erwin jetzt gerade gesagt, ist ein richtiges Familientreffen für alle. Und als wir die Bürger wieder unterstützen, das machen wir jeden Tag am 11:45 auf France Bleu Elsass Nord mit unserem Produzenten, bitte Simon. Und da werden wir auch wieder Produzenten entdecken, so wie jeden Tag. Und zum Beispiel auch unsere Winzer, wie wir auch unterstützen. Da ist 10 Zeit für ihre Nachricht. Und noch machen wir einen guten Pâté en croûte mit dem Jean-Luc Timmel auf ihrem Sender. Da können ihre Rezepte auch teilen am 03 88 25